Meine Freizeit verbringe ich eigentlich damit, meistens Serien zu schauen und die ich gerade toll finde. Vor allem meistens eigentlich Gaming, meine Mangas lesen. Zu Hause zu sein ist eigentlich meine Welt, mein Reich. Hier kann ich quasi so tun und lassen, was ich will. Aber so draußen zu sein, ist auch hin und wieder gut wegen der frischen Luft. Und mein Vater sagte, wenn du in Urlaub gehst, trag niemals Sandalen, Socken und einen komischen Hut. Das ist typisch deutscher Tourist. Es sind einfach nur Klamotten, die man anziehen soll, damit einem warm ist oder nicht zu kalt. So gesehen ist mein Aussehen jetzt nicht so hundertprozentig wichtig für mich. Einfach nur, dass ich hier irgendwas anhab, damit ich nicht nackt durch die Gegend laufen muss. Ich bin nämlich kein Nudist. Ich habe ein bisschen Schambefinden beim komplett Nacktsein vor anderen Personen. Ich würde gerne ein bisschen dünner sein, aber ich bin eben ein freudiger Esser. Also ich habe jeden zweiten Tag geduscht, aber ich vergesse es hin und wieder. Ein Umstyling wäre ich schon gern dabei. Beim kompletten Umstyling würde ich mal gern sehen, was die schaffen, aus mir zu machen. Ah, mein liebes Leben. Eine wahre Tragödie, würde ich mal so sagen. Liebesleben habe ich so gut wie gar nichts quasi. Ich habe so gut wie keine Freunde, mit der ich wirklich beziehungsmäßig irgendwas machen könnte. Ich habe nur platonische Freundinnen. Ich bin Jungfrau. Jungfrau Maria. Ich wäre gerne keine Jungfrau mehr. Wenn man die Beautys versteht, versteht man nicht jede Frau, aber einen Teil von Frauen. Wenn die mein Äußeres schon abstößt, dann wird das Innerliche sie noch mehr abstoßen. Wenn sie aber trotzdem hinter die Fassade gucken, dann werde ich für sie ein bisschen schräg rüberkommen, ein bisschen. Das ist dann meistens wahrscheinlich der Grund. Die perfekte Frau für mich, sie sollte wissen, was ich mag, sollte auch ihre eigene Meinung zu manchen Themen haben, sollte schon schön sein. Lange offene Haare finde ich sehr attraktiv. Betont die Weiblichkeit ein bisschen. Ich kann das nicht so gut. Ich bin nicht so gut darin.